Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute eine recht grosse Truppe wieder dabei. Mit dabei ist der Sujoy. Hi, Sujoy. Hallo zusammen. Der Nightrate. Hallo. Der Neymay. Hallo zusammen. Der Headhunter. Hallo. Der Anju. Der Sasa. Eyo. Der Saramu. Salut. Und der Rosti. Ja, sali miteinander. Wir spielen die Mall. Der Mann. Hast du schon gesehen, Anju? Mann. Spielkonsole Was? hier, schau. Das könnte also ein Horrorfilm Nintendo sein. 64, PS3, So geil. Sogar noch Game Boy Advance, 3DS. Ja, alles kriege ich nicht. Bei mir ist immer noch Schau mal, Teil Kamera, siehst du das? Ja. Kamera. Das ist verdammt geil Ich gemacht. habe noch ziemlich viel Errorzeichen. Nein, jetzt hast du. Du bist der Böse, da ist auch noch einer. Headhunter bei mir. So, ich sollte mal eine Waffe gehen suchen, ich habe noch keine. Ich habe hier der Saso. Ja, der Osti. Hast du Grüezi. Sasa? Das ist Der Headhunter. Der Hunter. Der Hunter. Hunter. Der Headhunter, ja. Der So würde man das bei uns sagen. Hunter. Ja. Das ist voll Hunter. so geil. Ich habe mal Oh, mit wo ist der bei mir? einem beruflich geredet, wo so den Nike Store umbaut Ah, Sio, hoi. hat. Dann hat er mir so Oh, da ist auch noch erzählt. einer. Jetzt kommt ein Spiegelbild jetzt gerade bei mir. Dann hat er mir so erzählt, was er für Jobs anbietet. Und dann ist drunter ist Ah, wirklich der ein Job Hunter, gesehen, der hat original Rönner geheißen. Rönner. Ja. Der Rönner. Ich habe mal etwas gesehen, was ist das? Hobel? Weißt du, die bekannte Hobel, oder du kennst? Da Du schiesst. Joy, Ja. Ich Ich hab habe nicht das Fenster geschossen, ich hab nicht angeschossen, ich habe das geschossen. Fenster Hast aufgeschossen, du es ist gerade niemand rum. geschossen? Nein, habe ich nicht. Eben, da gibt's da die Oh, ab. Hobel, die kennen ihr ja, so Gibt die keinen Grund. Hobel aus dem Fernsehen. Und da hat der eine die Burner geheißen, wirklich so geschrieben, Burner. Burner. Ja, mit Ö. Der Night Rider ist ja da bei mir, falls ich dann nicht mehr sollte. Ja, sorry. Der hat Quatsch. schon auf Hoi. mich geschossen. Joyce. Okay, Sio ist es. Weißt du? Da hat da noch gerade jemand mit Schalldämpfer geschossen. Ja. Wer ist das? Wer ist das da? Night Da Raid? ist der Headhunter. Steffu, du Night bist dabei. Raid. Ah, ist der Sio. Hier. Ja, wo? Hanna. Bestätigt. Geht weg von der Leiche. Sind drei Trader, oder? Ja, da ist auch Mhm. noch. Die Osti ist tot. Wer ist hier noch? So Der durch. Saso, okay. Wo tun wir jetzt die Leiche her? Ich passe auf, dass der Night Raid den nicht verschießt. Ich schau Du auch. meinst die Leiche wieder belebt? Ja, da so. Da kommt der Headhunter. Der Hunter. An dem Visier, wer hat da geschossen? Ah, der Night Raid ist es. Der Night Raid hat gerade zugeschaut. Oh, Mal klar. Jetzt geht der Saramu um. Hey, der ist mir ja Oh, da noch einer. zusammen. Ich bin unschuldig, die hat mich probiert umzubringen. Wo ist er? Headhunter! Wo ist er? Ich hab ihn oben gesehen. Bei Ost. Oh, Es sind okay. ja drei Ja. Traitors. Drei Traitor ist. Die Das zwei ist zu Brüder viel. sind ja Saukäiben, Mann. Ja, Südschau, ich habe gerade abgedruckt. Wahrscheinlich hat der Schuss den jetzt gar nicht mehr gegeben. Wahrscheinlich. Ja, wahrscheinlich schon, ja. Manu. Ja. Aber das Und könntest du gerade schon in einstellen, dem Moment oder? habe ich es gesagt, und dann habe ich gedacht, ach, das ist Ja, aber nachher man- zwei Traitor und acht Unschuldige ist nachher auch ist nachher zu wenig. Oder Ja, ist das andere. mit es generell ja, Ja, ist schon so, gut. 6, 7, mehr sollte das fast nicht sein. Es Ja, gut, gibt ein Riesengesturm. Gut, wenn mit 10 sollte es eigentlich schon wieder ein bisschen Ja, einfacher gut. sein, nicht? Mhm, und 10 geht sicher. So, jetzt hätte ich gerne meine Popgun wieder. Meine Shotgun abhauen. Gut, oh nein, das ist die falsche, die wollte ich nicht. Oh, da ist meins. Sio, hast du da vorher das Kino gefunden? Ah, Das ist meine. Irgendwie im unteren Stock gibt es den Reib. Ah, Ich bin ja. vorher auch drinnen gewesen. Ja. Der Genau. Oh! Preiswerte Öfen. Detective? Aber die Karte legt Ja, ab und zu. Das ist Ja, ja der der Stefan. Stefan. Traitor. Noch mal die Filmplakate anschauen, sind sie. Ja, aber jetzt nicht zu fest die Kamera, habe ich dann noch YouTube-Probleme. Ja, Sasa bei mir. Hallo. Hallo Sasa. Hallo. Nein, bei mir. Ja, es leckt schon ein bisschen. Krass, ja. Ja, Da wird du auch geschossen. worden. Ja, jetzt zum nur noch Fenster fix draufschiessen, Pistole. Mann. Wer schießt da? Der Hunter hat Ah, geschossen. Er will mich umbringen, Und weil der ich das Neymar. Glas aufgeschossen habe. Ja. Ja. Sorry, ich hab gemeint, du bist der Anger. Ah, Bist du Sasa sicher, ist da. dass du nicht da bist? Hey, im Hunter, wieso bist du, Unterstock jetzt wieso keine bist du fast Waffe. da? Nimm die goldige Ja. Eagle-Stiefel und schiess drauf. Hunter, Das wieso ist bist du fast da? Suchai. Weil mir der Neymar fast umgebracht hat. Also Stefan, ich bin's nicht, ich bist die ganze Zeit hinter Ist dir. der Neymar jetzt dafür tot? Oder? Nein, der Nein, ist der nein, läuft nein. noch rum. Du wirst schon vergiftet, Stefan, glaub mir. Mit dem Experten. Ich bleibe überleben. beim Detektiv. Also hat er jetzt einfach auf Ah, da. Ja, einfach so ein bisschen aus Lust aufeinander geschossen. Sie und Night Raider sind bei mir. Ich muss den Night Raider dort ein bisschen im Auge behalten. Ich mache nie etwas. Das ist so geil, aus dem Night Raider ist plötzlich echt, wird am Schluss der Night Rider. Einfach weil ich das angefangen habe. Ist einfacher. Ey, nein, Ist nein. so. Du bist Sie- du verletzt? Aber die Nein. vorhin Schiesserei Weil ich gehabt angeschossen irgendwie. aber worden bin, ganz einfach. Ja. Bin eben auch nicht Bist du ganz da dabei rausgekommen. gewesen? Ja, ich bin dazugelaufen, ich habe gesehen, wie der. Wer jetzt? Mo! Der ist geschossen Ah, worden. das Der ist ist geschossen Wo, worden. wo ist geschossen worden? Irgendetwas gehört, ich weiß nicht. Ich bin da im Möbelladen. Also. Hey, Shotgun. wer hat geschossen? Frage ich mich auch gerade. Den Schuss Da, habe ich Anulu, gehört. Nein. Anulu ist verwundet. Sicher nicht. Anulu ist's! Da hat es einen Sexshop im Fall. Ich glaube es nicht. Komm nicht rein, die Tür ist abgeschlossen. Yes. Selber? Nice. Das ist schnell. Ja, das ist nicht das Problem mit den Ich drei schiesse, Trader, wenn die ich werden oder auch zu Trader bin. 99% der Fälle werden die gewinnen. Der Traitor, Mensch. Ein Headhunter. Hä? Ich hab schon gedacht, Scheiße, jetzt bin ich schon aufgeflogen. Aber das ist so eine scheiß Faustwaffe, die Glocke. Ja, irgendwie sind alle Waffen scheiße, außer die Pumpgun. Ah, die sollte man manuell können einstellen. Gott sei Mac ist Dank, gut Mann. und noch ein Der anderer. Pumpgun. Also der Egel ist mit Abstand die beste Faustwaffe. Tegel. Der Egel. Tegel. Der Sauber, hey, sauber. Ja. Nein, jetzt habe ich Gut, einen Stefan, Negev, ich zeig Freunde. dir eine Jetzt gute habe ich Waffe. einen Negev. Welche? Da. Die ist Aber noch die geil. Egel habe die ich jetzt Negev. da noch nie gefunden. Da jetzt, die da. Die geht noch recht ab. Wo bist du, Stefan? Der Prepairing. Kommst nicht auf, Nein, die sind ja Ja, schon red wieder. jetzt Innocent, zuerst, kannst du Innocent, bist du auch innocent? Innocent. Jo. Innocent. Das hat der Schuss gibt viele Ich kann den Ja. Lift bedienen. Innocent. Ich will den Lift auch bedienen. Also, dann Lift. drück mal, dann kommt er wieder runter. Oh, okay. Wo ist der Lift? Da schießt schon. Es gibt Kommt er einen Lift. wieder runter. Da bin Kommt er ich wieder gewesen. runter. Okay. Kommt wieder Night runter. Raid ist bei mir. Night Raid ist bei mir. Ja, ich Ey, wenn suche ihr nur mir den jetzt Lift. umlegt im Fall, dann gibt es Hey, da Rache. links ist das Frauen. Also, ich bin jetzt Das bei mit mir, der Anschi im das bei Lift. Ja. Night Raid bei mir und Sasa bei mir. Mich beobachten. Das gesehen. Night Raid zielt auf mich. Da Das so überlebt, Tatsache. Night Raid Ah, zielt schon nein, auf nein. mich. Ja. Oh, ja. Wo ist da noch links? Night Raid nur wartet noch abgedeckt. drauf. Da ist mir zu heiß. Er hat Night auf Raid mich wartet noch geschossen. drauf, mit einem Giftpfeil irgendjemanden abzuschießen. Ich weiss es. Wer hat das da geschossen? Ich mache nie so böse Sachen. Niemals. Handschuhe bei Nein, mir. nein. Ich laufe jetzt ein bisschen Kreisli. Gell, Mann, schon Stefan, du bist nein, mein mehr Zeuge. Bis mich einen Ich abknallt. mache nie Du, so wieso böse laufen Sachen. dir alle einander hinten nach, als Hallo? wäre ihr Oh, irgendwie im Night Raid. Entenmarsch. Wow. Nein. Oi, Ja, wer schießt da? Siu? Siu? Da. Ah, Siu, warst du Traitor gewesen? Ja, wieso hat er wieder nicht umgebracht im Lift? Entweder ist Wo es ist der Saso Lift? oder der. Also der Sasa hat Ja. jetzt gerade einen Traitor Traitor umgelassen. aber nur confirmed. hä? Ja, nur confirmed, ja. Was nicht heißt, dass er ihn umgelegt hat. Sasa? Ja. What the fuck, wieso bin ich gemutet? Das Einfach kannst du mich jetzt unmuten. Ah, Nein, du bist gemutet. der Headhunter hat's gesehen, ich hatte das Ding umgelassen. Ja, Das Jutsch, weil er auf Headhunter geschossen hat. Ja, Silcho ist Der Trader gewesen. Trader-Kollege. Okay. Hä? Der Headhunter ist Detektiv. Kann ich ja und Becky decken. Headhunter Was ist Detective. das da, Mann? Gut, zum Lift. Okay. Karamu. Hallo. Oh, Ah, Anju, so. Anju, hä? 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 Oh, Night Wieso Raid. läufst du mir schon wieder hinten nachher? Ich darf dem in den Ja, Namen Lulu. auch von ich. Sasa, gut, ich vertraue, ja. Da ist der Traitor umgelassen. Wer kommt da raus? Nein. Wenn wir amigs wieder Vorstellungsrunde beim Knight Rider einfach das Knight Rider Thema ablaufen lassen. Oh, Einfach Anju so. hat geschossen? Ja, ich wollte in den Kiosk hier. Night Raid bei mir. In und der Anulu. Sexkiosk, hä? Mhm. Kommst nicht rein. Nein, mehr. Ich Geht muss weg. dir etwas Ja, Gelbes so. zeigen. Weg. Du musst da nicht, ja. Night Raid und Analu in der Nähe von mir, wenn ich tot bin. Daddy, look. Saramur Oh. läuft mir gerade über den Weg. Daddy, Ja, hallo. Daddy. Musst mal durch die Tür gehen. Anju. Da bist du es, ich weiss es, Mhm. läuft jetzt echt hinten nach. Musst Wieso? schauen, wo dort ist. Was Das ist So das? das Bauchgefühl. Der Peter. Ja, komm doch. Nein, hat geschossen. Nein, wir haben geschossen. Ich habe nur ins Glas, durch die Scheibe wollen. Aber der Nein, kommt so sehr auffällig auf mich zu. Oh, Saramu? Hallo. Saramu? Ja. Nein, Wer nein. hat jetzt gerade geschreit? Schraut. Geschraubt. Straight. Strauen. Schrauen. Oh. Margot heisst das geschrauen. Geschrauen. Daddy, wo bist du? Blöcket. Blöcke die doch scharf. Basti, Ja. bist du da am Snipern? Mit dem Negev bin ich am schießt Sniper. doch. Hast du auf mich geschossen, Anju? Das ist Nein. nicht nett gewesen. Du Ah, hast ah. mich geschossen. Du hast mich Nein. geschossen. Doch, doch. Nein, ich habe nicht geschossen. Komm, wir Doch, rennen du hast zu. mich geschossen. Nein, ich habe nicht geschossen. Komm, wir rennen zu, mega. Hey. Lauf mit euch. Der Saramu ist es, ich habe gerade Asti. zugeschaut. Ich bin innocent, Mann. Sie hat auf mich geschossen. Ich habe nicht auf dich geschossen. Wohin denn? Ich hätte den Namen schon weiss Gocker wie lange können umnieten. Stimmt auch wieder. Wieso hast du das denn nicht gemacht, wenn du Traitor Ich habe ein bist? bisschen weniger Ich bin Leben. nicht Traitor. Er muss nicht offiziell. Aber inoffiziell. Inoffiziell bin ich nicht immer. Daddy, hast du es jetzt schon gesehen? Oh, es wird auf mich geschossen. Ja, wer? Ja, da, das ist eine Leiche. Im Saramu. Hey, Night Raid bei mir. Night Raid bei mir. Ja, sorry. ja, der Saramu. Night Wie Raid ist viel immer noch bei Leben mir. jetzt Night Raid ist. Stimmt gar nicht. Die einfach nur überleben. Das war knapp gewesen, im Fall. Aber es hat gelangt. Soll dir meine Häsli zeigen? Hä? Ich habe nur noch 10 Leben in Nein, komm, ich Armes gebe auf. Wo bist du? Ich gebe auf. Wo bist Ja, da frage ich dich ja an. du? Ich bin am gleichen Ort wie vorher. Bist du sicher? Mhm. Das ist doch eine Falle. Nein. Entweder ist Mut oder ist eine Falle. Nein. Jetzt weisst du, wo ich bin. Gut. Wo hast du dich umgelegt? Oh, ich habe so viel umgelegt. Ja, jetzt sehen wir uns ja. Nein, langsam. Ja, ist zu geil gewesen. Ein bisschen rauf, ein bisschen runter. Ein bisschen rauf, ein bisschen Rauf, runter, mal ein ab, bisschen mal links, links, nach mal rechts. rechts. Sehr gut. Zwei Idioten, ein Gedanke. Ja. Zwei Markus, ein Gedanke, würde ich sagen. Stimmt, du heißt ja auch Marco. Sometimes Schön, you wie never ich den know. Paddy umgelegt habe. Sometimes you never know, yeah. Manchmal weisst du nie. Mhm. Unser Night Raider. Der Night Raider. Wieso? I thought we were friends. I thought we were friends. Oh. Samu, nicht in den Waffenshop. Wieso nicht? Nicht in Wenn den du in meinen Shop. Waffenshop hier kommst. Ich bin schon drin gespawnt. Ja, das ist Pech. Eben, gehabt. siehst Das ist Pech gehabt. du, die Das tut mir Waffenshop. leid. Das sind alles Mini-Negevs, die dort liegen. Haha. Nimm dort Negev, ich nehme das Old off. Was nimmst Da du? ist Nimmst du Traitor Soul? nicht. Was? Ein Soul Genau. Sold off! Eine Soul doofe Waffe. Sold off die Waffe. Ich nehme das Old off, ja. Ich bin Detektiv, näher. hä? Aua, der schon. Ich bin bla bla. Ich bin Traitor. Blabadi blabla. Oh, wenn ich um die Okay. Ecke komme, lecker. Jujo, bist du irgendwie Mr. I'm Teleporting, Deadpool? Nein, es ist eben, alles leckt bei mir eben. Hä? Kommt da, Night Raid kommt zu mir. Ja, ich bin lieb, ich bin lieb. Ja, Er ja. ist es. Genau, ja, Wow, du hast ja, einen Sasa Nur schon noch durch. den Dings benutzen, wo das Bla bla, irgendwie. sag ich da nochmal. Bla bla. Hey! Bla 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 bla. Ich bin mit dem Sasa im Lift, mit dem Sasa im Lift. Ja, Wenn dann nicht umbringt, ist Jetzt er haben wir Hass. Krieg, jetzt haben Ich wir lebe noch, bis jetzt lebe ich noch. Bis jetzt Hallo, lebe ich noch. Gut. Willst du mir in den Rücken schiessen? Oh, Hoi! Achtung, der Knight Rider ist da. Knight Rider. Ja, du bist ja schon beschädigt, Tosti. Bist du der Traitor? Wieso bist du jetzt beschädigt Nein. plötzlich? Ja, weil du mich abgeschossen hast, Ich habe ja keinen Schuss abgelassen. Der Ost ist bestätigt. Aha, wer Kann ist ich der auf Garantie zurückgehen? Er ist Detektiv, der Osti. Das ist Da schießt grad. Fenster habe Dort ich in meine aufgeschossen Höhle mit gekommen. rausgekommen. Also ich weiss nicht. Das ist doch der Schon wieder, Stichwort. schon wieder Ah, abgeschossen. nein, schon. Ah, da stand Osti wieder ja. hinter dir. Nur zur Info, nicht erklüpfen. Bumm. Da schießt jemand. Ja, Hamster das sind ist das lustig Sasa zum gewesen. Aufschießen. Gehen weg. Oh, ich habe Autos. Cool. Anschau, komm, wir fahren mit den geilen Autos. Hey. Mäh, mäh, Ich sehe die mäh, Autos mäh. nicht im Fall, ich sehe nur Anulu Errorzeichen. bei mir. Ernsthaft? Night Ride. Ich tu nur am Töff fahren. Nein, der fährt Auto. Jetzt hat es Stuff Ton geholt. falsch. He's the Profession nicht half. verstanden. I'm a looking for freedom. Jetzt aber auch ein bisschen liften, hä? Der I'm Headhunter bei mir. looking for a freedom. Wow, schieß auf mich. Hat Anschau, geschossen. Anschau, Ich habe eine Anschau. Shotgun. Anscho, Da schießt okay. jemand. Kommt der Lift nicht? Wo ist die Wer ist Anscho? es? Anulu. Einer ist wieder WC-System. Da, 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 Hoi! da, Oh, da. das- Da ist ein Night Nein. Der Name ist der Traitor! Wieso? Er ist gerade vom Saso weggelaufen, den ich jetzt gerade Nein. identifiziert habe. Ich bin gerade Doch. um die Ecke rum und die Angie Ich die bin umgenommen. Nein, der nein. Traitor. Du Ah, bist der gerade um verschiesst mich, Traitor. der verschiesst mich doch. Du bist um die Ecke gekommen, wo der Saso Komm, Ah, hol deine ja, Golden der Nein, halt, der lass schnell, verschiesst mich Sarah, doch. Sarah, ich kann es ganz Night offen Ride. sagen, ich habe ihn umgelegt. Ui, dort kommt noch einer. Schau jetzt, wie sie da schön alle zu mir Das heisst, kommen, weil sie Handschuhe muss Angst es haben. sein. Schau schnell, wenn wir ein bisschen kuscheln, schau mal. Oh, der Ding Der Handschuh war Traitor gewesen. Und der nächste müsste der Neymar sein. Ja, da verschiessen mich doch. Ja, du Es sind kommst noch da um zwei. die Ecke, wo der Sasa gelegen ist. Muss ja Ah, wenn ich gerade um offensichtlich die Ecke rumgekommen bin. Ei, ei, ei. Die sind noch nie um die Ecke rumgekommen, wenn keiner verschossen worden ist. Sorry, Stefan. sein. Ah, Du musst jetzt Der Alex. Hallo Vater sagen. Siljoy, was machst du da bei der Leiche? Ja, ich habe gerade den Headhunter verfolgt, der Ja, an eben, der hätte Leiche ich rum mich war. umlegen. Nein, du bist an der Leiche rumgeschlichen. Da ist er wieder. Ich wurde aufs WC. Irgendein Schuss ist da ab vor jetzt. Da Wow. mit dem Geschiss. Wer ist der? So, wir beschützen jetzt all die Leichen da. Weißt du, was ich tue jetzt stapeln. Vielleicht tut nachher der Traitor den Falsch wieder beleben und wir haben neue Innocent mehr. Wäre auch nicht Ja, schlecht, Trade hä? verfolgt mich. Ja, das könnte noch sein. Gell, könnte noch passen dort. Der da Traitor. Wäre noch lustig, plötzlich läuft der Saramu wieder rum. Wieso, ich lebe ja noch. Hä, wer ist da tot? Ah, der Sasa ist da. Der Sasa, ja. Ja, nur Sa gelesen. Wo mich niemand bestätigt, bin ich mir unsicher im Verdacht auf einen Neymar. Heiland Tanner. Da Da wird schiesst. geschossen. Bin ich Nein, gewesen. da ist durchs Glas. Stefan, du hättest uns gegenseitig aufeinander hetzen, gell? Nein. Ja, jetzt lacht er noch so, Ich glaube, gell? der Stefan ist es jetzt ohne Scheiß. Schau, wie er sich versteckt. Ja. Ich passe nur auf die Traitor-Leichen. Wo ist der Name? Mhm. Du hattest den besten Bin im unteren Stock. Ah! Ah, im WC. Saramo? innen. Der Night Raid ist es. Er hat den Stefan verschossen. Ich habe ihn, ich habe ihn, ich habe ihn. Nice. Ja. Kannst du gleich auch Weiss gleich auch stapeln. nicht. Easy. Der Anulu oder der Seajoy. Wir haben Ich jetzt habe jetzt beide gerade einen Traitor rumgelassen. Du bist eher du, weißt du. Sorry, da, bin weg, also. ja. Nur der Saramu will Einer bestätigen. Nein, mehr ist bei mir. Also, dann können sie Weg. noch. Dann sind wir jetzt noch zu viert, oder? Wir vier. Mhm. Ah, er läuft direkt auf mich zu. Also, ja, nein, Mayo Headhunter, die können jetzt untereinander ausmachen eigentlich. Ja. Oder der Anulu könnte es auch sein. Ich hab, wie gesagt, den Gut, Traitor rumgelassen. Ich kann Der also Danulu ist glauben, sicher nicht. ich kann einfach am Saso glauben und auf den Name abschießen. Das Weißt ist du? eigentlich der Name sein, weil ich weiss, dass ich Ja. Ja, wo wollte ich noch jetzt, wo habe ich einen Grossfehler gemacht? Ich hätte ja schon lange. Mein Verdacht war doch richtig gewesen, aber weil niemand gesagt hat, ja, das könnte noch sein, habe ich gedacht, ja gut. Aber das mal mit Ja, dem Mosti, das stimmt voll. Ich bin wirklich um die Ecke herumgekommen und der ist ja schon tot gewesen. Ja, ich habe ihn um. okay. Du hast Ich mich hab können dann schon wirklich bestätigen, Dann wäre es vielleicht nicht. Nein, ich Ah, bin du wieder mal bei der Traitor Leiche. gewesen. Du bist ja Traitor gewesen, stimmt. Ich bin wieder mal bei der Leiche gewesen. Also ich hab von weitem gesehen und der ist dann schon weg gewesen. Mhm, ich habe ihn umgelegt. Hm. Doofe Runde gewesen. Nein, der Night Raider hat mich umgelegt. Und dann so sagt noch, ja, der und der umgelassen, ich bin der Traitor, aber würde jetzt, niemand würde jetzt etwas machen, das ist noch krass. Eben. Dann habe ich mal Wegen dem gedacht, habe ich's jetzt ja ist, gemacht. dann gedacht, es ist fertig, dann müssen kann der Shadow wegpfeffern. Ich weiss, weil weisst du wirst schon der beste Traitor sein. Weisst Anulu, Rache ist süß, gell? Rache ist Wutblurst, ja. Uiuiui. Mm. Wurst. Gut, Hör Brust. auf. McTendo. Ich muss Oh gehen. oh. Hoffentlich ist der Sion nicht Traitor, sonst sind alle tot. Traitor. Genau. Ich bin innocent. Ich bin ja Traitor. Okay, dann schon mal. Der Night Rider, wer mehr? Alter Hund. Nein, Nein, mir darfst du Traitor. sicher nicht in den Rücken fallen. Ich habe dich vorher entdeckt. Nein, wer auch bei mir. Oh Gottes Willen. Ich gehe da raus, Mann. Habt ihr so Angst vor Vor mir? und hinten, also das geht gar nicht. Vor und hinten. Vor und Ich komme hier hinten. meine Chia. Da nennt das Ding auch gerade mit. Oh! Raus da raus! Es ist nur Disco. Ja, das weiss man nie. Eine Disco. Diskothek. Schau, jetzt wissen wir gerade, dass ich So, nicht bin. Disco. Wer ist da noch der Östi? Oh! Da Hey, schießt. wer ist das gewesen? Obwohl wir Östi. Anulu, im Ernst. Wirklich. Östi. Ah, also bei Holy shit! Sorry, das ist mir ab. Wer ist das gewesen? Weißt du das da? Am Dönerstag im Kino. Am Am Donnerstag im Kino, ja. Dönerstag. Hinterwutzig Traitor. Weißt du das? Weißt du das? Das ist doch das auch so gewesen. Ja. Wo steht Jetzt ich? sie, Herr Detektiv. Wer Da ist das also? Nitrate und der Rost. Oh, was Wow. ist schnell? Ja, nein, Wow, leck dir die Bienen morgen. Oh! Da ist geschossen worden. Wer hat Oh, sich das ist geschossen? Auf mich ist Der geschossen Sio. worden im Fall. Du bist schon beim Lift angeschossen worden, das ist Sio, viel Blut hallo. an der Waffe. Hallo. Hallo. Da ist irgendjemand im Oh. Lift verschossen worden. Also Oh, nein, ist keine Vater. Leiche. Siu, Saramu, Siu. Hallo Vater. Hallo Mutter. So, ich bin unschuldig, ich habe den Sio erschossen, der sieht also. Wer ist da? Der Headhunter. Ernst ist tot. Hunter. Headhunter. Ich liebe das Wort. Ja, ist wieder super. Bei der Spielfabrik. So, wer ist das da? Nitrate. Nitrate. Das ist doch. Great Da in ist der die Night. Traitor. So ich? Ich weiß nicht, Fox. Nein, ich bin ja verletzt worden vorher. Ja, ich weiß nicht, was du alles gesehen hast, und fuck ich. Also, Nein, ich bin ja verletzt von 89. macht das aus einem untereinander aus. Stefan ist es. Ja, Ich jetzt habe ist hab vorher den Traitor erschossen, ich kann es gar nicht sein. Leck grad. Hast du schon Oh. confirmed? Das habe ich nicht mitbekommen. Ja, Oh, das ist Saruman. Sas- Wow. Komm weg von Jetzt mir. nachher. Er hat Silence Schrotflinte. Wow. Weißt du das Headhunter? Osti, wieso bist du verletzt, Osti? Jo, eben wie gesagt, weil jemand vorher auf mich geschossen hat. Kopfdammi. Gott verdammt. Weißt du das? Headhunter ist Traitor gewesen, Osti oder Sarumu? Osti ist Traitor. Oder Sarumu. Oh, weißt du das? Gib dich zu kennen. Ja, What the was fuck ist das gewesen? Tipptopp, grad recht. Da ist ein guter Schluss. Habe ich den noch erwischt im Lift, oder was? Das war geil gewesen. Gott So. Schon wären wir wieder am Ende von der Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst mir doch einen Daumen hoch. Wie gesagt, die anderen nehmen auch auf. Geht bei denen auch mal vorbeischauen. Merci fürs Zuschauen. Tschüss zusammen, euer Nulu. Tschüss. Tschüss.